Alle reden von der Jugend, aber keiner weiß wirklich Bescheid. Die Wirtschaft sucht sie als zahlungskräftige Kundschaft, die Politik will ihre Stimmen und die Medien haben Angst, sie als Publikum zu verlieren. Jeder will so etwas von ihnen. Doch was will die Jugend? Meine sehr geehrten Damen und Herren, werte Jury, mein Name ist Markus Stadler und ich habe mich für meine heutige Rede mit dem Thema die Zukunft der Jugend in der Europäischen Union auseinandergesetzt. Ich persönlich war ja immer schon ein großer Befürworter der EU und habe stets die Entwicklungen mitverfolgt. Das Thema Europa interessiert mich aber auch schon deswegen, weil ich nur ca. 15 Kilometer von der deutschen Grenze entfernt wohne und ich Wörter wie Grenzbalken oder Zölle nur aus Erzählungen kenne. Für meine Generation hat es nie was anderes als den freien Personen- und Warenverkehr gegeben. Doch wie schnell genau derartige Freiheiten Geschichte sein können, wurde mir erstmals zu Zeiten der Flüchtlingskrise klar, als plötzlich bei der Grenze wieder Polizisten gestanden sind und jedes Auto kontrolliert haben. Das war für mich damals ein wirklich sehr bedrohliches Bild. Und nun hat das Coronavirus die Grenzen ja sowieso bekanntlich zur Gänze geschlossen. Ja, die Probleme, denen sich die EU stellen muss, sind sehr vielfältig. Eine Coronavirus-Pandemie hat uns da jetzt gerade noch gefällt, denn schließlich hat die EU die Flüchtlingskrise oder auch den Brexit noch nicht einmal richtig verdaut. Viele Menschen kritisieren die EU, teilweise natürlich auch zu Recht, denn gerade in Zeiten wie diesen gibt es nur sehr wenige EU-weite Lösungen und jeder Staat handelt großteils für sich selbst. Aber ist es nicht eigentlich genau das Grundprinzip der Europäischen Union? Eigenständige Staaten, die zwar zusammenarbeiten, aber trotzdem ihre Souveränität nicht verlieren wollen. Betrachtet man das Ganze aus diesem Blickwinkel, so glaube ich, fällt einem sehr schnell auf, dass in diesem Fall ein echter europäischer Plan wirklich nur sehr schwer durchzusetzen wäre. Gerade aufgrund solcher Situationen stellt sich für mich persönlich schon immer wieder die Frage, was auch wir als junge Generation in Europa dazu beitragen können, dass es eben auch für uns in eine glorreiche und glänzende Zukunft geht. Um diese Frage aber beantworten zu können, muss man zuerst einmal die Meinung der Jugend gegenüber der EU kennen. Wie ich eben schon eingangs sagte, was will die Jugend? Dazu wurde im April 2016 von der European Broadcasting Union, also dem Dachverband der europäischen öffentlich-rechtlichen Sender, eine sehr interessante Studie unter dem Namen Generation What durchgeführt. Für diese Studie wurden damals 149 Fragen ausgearbeitet, zu denen Jugendliche aus ganz Europa ihre Meinung über das Internet abgeben konnten. In Österreich haben sich damals beachtliche 90.000 Jugendliche an dieser Umfrage beteiligt. Als kleiner Vergleich, das sind ungefähr so viele Personen, wie die Stadt Klagenfurt Einwohner hat. Die Auswertungen ergaben, dass 88% der Befragten zum Beispiel kein Vertrauen mehr in die Politik oder religiöse Institutionen haben. Auch das Vertrauen in die Medien lässt bei dieser Generation leider sehr zu wünschen übrig. Bei den Ängsten rangiert mit 47% die Angst vor Terroranschlägen an erster Stelle, dicht gefolgt von der Angst vor sozialen Unruhen mit 39%. Weiters sind auch 83% der Teilnehmer der Meinung, dass die Schere zwischen Arm und Reich im Land immer größer wird. Jetzt könnte man natürlich sagen, ja klar, kein Vertrauen in die Politik, jammern, aber nichts dafür tun. Doch wie schon unser Bundespräsident zu Zeiten der Ibiza-Affäre zu sagen pflegte, so sind wir nicht. Denn laut dieser Studie gibt es auch eine andere Seite von uns Jugendlichen. 30%, also beinahe jeder Dritte, hat sich nämlich schon mal im Rahmen einer Hilfsorganisation engagiert und weitere 46% könnten sich ein derartiges Engagement durchaus vorstellen. Diese Tatsache ist wiederum darauf zurückzuführen, dass 81% der Teilnehmer einfach der Meinung sind, dass es ohne Solidarität im Leben einfach nicht geht. Da sieht man also, dass sich die Jugend sehr wohl engagieren möchte. Nur das Problem ist einfach, dass sehr viele unter ihnen in der heutigen politischen Arbeit einfach keine Solidarität mehr mit den Bürgern sehen.
Interessant ist aber auch, dass trotzdem lediglich 16% aller Befragten für einen Austritt ihres Landes aus der EU stimmen würden. Auch in Österreich waren damals über 70% für einen Verbleib Österreichs in der Europäischen Union. Man sieht darin, dass die Idee EU also grundsätzlich ja sehr positiv gesehen wird. Nur eben die Politikverdrossenheit hindert leider sehr viele Jugendliche daran, sich aktiv am Geschehen zu beteiligen. So gäbe es allerdings genug Möglichkeiten, alleine schon auf der Ebene der eigenen Heimatgemeinde politisch aktiv zu werden. Denn je mehr Jugendliche sich in diese Richtung engagieren würden, desto mehr Themen könnten auch behandelt und entschieden werden, die eben speziell für die jüngere Generation interessant sind. Ich denke da an Themen wie den Breitbandausbau, leistbareres Wohnen, Themen rund um den Umweltschutz und vieles mehr. Natürlich muss man jetzt aber auch bedenken, dass nicht jeder Jugendliche Politiker werden kann oder das ja auch vielleicht gar nicht möchte. Das ist ja durchaus verständlich. Nur dem Projekt EU würde es alleine schon helfen, wenn eben dann diejenigen, die jetzt keine aktive politische Karriere anstreben, lediglich in ihrem engsten Umfeld positiv über die Europäische Union sprechen würden. Bereits eine derartige Kleinigkeit könnte nämlich enorm viel Gutes bewirken. Ich persönlich bin ja der Meinung, dass die Jugendlichen in Bezug auf die EU oft einfach nur falsch informiert sind, denn frei nach dem Motto Bad News are Good News kommen heutzutage oft leider nur mehr die Fettnäpfchentreter ans Tageslicht. Was aber die Politiker in den vergangenen 27 Jahren und natürlich auch noch viel weiter darüber hinaus durch Programme wie zum Beispiel Erasmus auch für uns Jugendliche bereits geleistet haben, wird heutzutage immer mehr als selbstverständlich hingenommen und daher eben einfach nicht mehr geachtet. Ich sage aber nur, 70 Jahre Frieden, arbeiten, studieren, wohnen, wo ich will, keine Zollkontrollen, einheitliche Roaminggebühren, ein wichtiger Player im globalen Weltmarkt, ein Gegengewicht zu den Großmächten USA, Russland und China und vieles mehr. Können wir diese Errungenschaft, meine sehr geehrten Damen und Herren, wieder in das richtige Licht rücken, dann glaube ich auch, dass wir genügend junge Menschen finden würden, die auf die unterschiedlichste Art und Weise auch dazu beitragen wollen, dass das Projekt EU nicht nur eine Episode, sondern ein Projekt über Generationen hinweg mit all seinen Vorteilen bleiben kann. Somit würde ich also auch sagen, wie es auch in einem viel zitierten Spruch heißt, der beste Weg, die Zukunft vorherzusagen, ist sie zu gestalten. Stehen wir auf, tun wir was und geben wir Gas.